Hi, dit is Tina met Alberta Health Services en we willen bloos bekend maken dat hier in Zuiden Alberta en in Jens hier aan ons, waar Dollahoost samenwoont is. Dollahoost gaat zo leicht van een naar nächsten te geven en dat is een bacterial entzündung wat in de lung en in de lungtuben is. In kleine kinderen kon dit een Säuredarmkrankheit zijn, wo dem Reichen von sterven. In 2012 wurde ein Kind hier in Süden Alberta gestorben von Dollahoost. Zo'n kinderen die onder 1 Jahr alt zijn, kan leichte säuerkrank worden von Dollahoost haben. Gewöhnlich fängt das an mit erst eine schnarrige Nase haben, Prüsen, Fieber und ein klein bisschen Husten. Gewöhnlich, der das dann für eine Woche ist dort und dann nur dem wird das sehr arg mit das Husten. In so einer kleinen Kinder geht sich das einmal ganz anders von der Husten dann, aber nur um das Haus merken sie noch in Gelüt, was gewöhnlich nicht ist. In so Erfahrungen dann sie dann noch kalt, nur um sie so Husten. Für große Menschen mag es nicht ganz so arg sein, wenn sie Dollahoost haben, aber es kann für 2 Monate oder länger anhalten mit dem Haus. Für solche, die Dollahoost haben, kann es untergeben davon, so als Pneumonia oder eine Lungenentzündung, Ohrstaut, im Reich noch oder kann unter Verstand dauern. Und einzig kann davon sterben. Für solche Kinder, die unter 1 Jahr alt sind und Dollahoost kriegen, die wollen vielleicht nach dem Reich mit ins Hospital kommen, dann das besser merken. Dollahoost ist das leichteste von einem der nächsten zu spreiden, für solche, die auf 3 Wochen haben sich Schlag gefällt. So von den ersten Tag, wo einer sich auf angefangen Schlag zu fallen, von dann bis 3 Wochen lauter, kann der Jan ja so leicht andere Menschen die Krankheit bringen. Der beste Weg, ob wir uns alle anschauen von Dollahoost, ist, haben die Impf kriegen gegen Dollahoost. In Süden Alberta würden sie so auch keine Impf geben, wo du unter Zeit sind, in dort haben, und dort Kind dann auch kann ein bisschen von der Medizin kriegen, von der Welt kommen. Wenn die mal Frauen haben wegen Impfen, auf das Bild, was die hier sehen kann, sind die Phonemisch für alle Kliniks, wo sie impfen tun. Wenn jemand Hauptfeld Donante von, dann kann Jans Wallig von und dann wollen wir jemand damit haben. Wie 403 308 8373 oder 403 330 7552. Eine Lehre, was ich kann tun, ist sicher merken, ob Menschen nicht dann alle aus der Zahl die Wutterbüttel drehen und dann nicht von unserer Erde Lappen so brücken oder so her, wenn die krank sind. Wenn die Bedürfnis jemand einmal würden Dollahoost haben, dann kann sie einen Test merken, zum sein, als es dort ist. Entzündungsmedizin hilft und dort nicht so sehr verspreiten wird. Und wenn die Entzündungsmedizin brauchen, dann darf ihr nicht so lange tüß sein. Für solche Menschen wird durch Hand einen Test gemerkt und das weist die Hand Dollahoost, dann sollen die tüß bleiben von der Schule oder Arbeit oder Kirche oder so manche Menschen sind für 5 Tage. Von den ersten Tag wird die Hand angefangen, die Entzündungsmedizin zu brauchen. Für solche, die dort nicht dann brauchen, die Entzündungsmedizin, dann würden die Sachen für 21 Tage tüß bleiben, von den ersten Tag, wo sie sich angefangen schlecht zu fallen, und dort sollen das nicht nach 6 Hand zu bringen. Für die meisten Menschen, die Dollahoost haben, würden die Doktors dann wollen Entzündungsmedizin geben, aber das ist nicht immer für alle. In Public Health Nursen waren den Jahren dann von, wenn die einen Test gemerkt und das weist, dass die Dollahoost haben, bloß damit sie sein kann, wo den Jahren dann noch fehlt und ob wir mitweisen können, von wo das herkommt, und dort sollen dort verbieten oder nicht noch wieder verspreiten wird, wenn wir das können verbieten. Wenn die Bedürfnis als ein Kind Dollahoost hat, oder als die selbst Dollahoost haben, dann ist von den Doktor das sein, vorher auch je nachfragen down, ob sie sich kann du abverreut merken. Wir würden so tauuden, beim Family Doctor ein Appointment merken, oder bei einer Walk-in-Klinik nennen, wann beginnt auswer, als uns das Hafses, was kein Dollahoost sein. Mit sonst das, wenn du auch mit geschafft wird, dann ist es für einen leichter und besser für den Janien in der Länge. In der Sozialfährung erst mit einer Krankheit, wenn einer du Fuß kann, mit Schaffen im Fuß von Anfang an Medizin annehmen, dann ja das viel leichter zu kontrollieren. So, vielen Dank schön für das Längharchen. Schickt das bald wieder eine andere, was in Süden Alberta jent wohnt. Und wenn die Frauen haben, nicht Angst haben, uns unterreden. Wir wünschen ihnen alle die ganz beste Gesundheit.